Spätestens mit dieser Nailart-Inspo zieht der Sommer auf deine Nägeln ein. Unter dem Motto Viva Magenta holen wir uns ein bisschen Farbe auf die Nägel. Der Shellac Pastel Nude Silk eignet sich hierfür als perfekte Base. Lackiere ihn als Fullcover auf, härte es aus und versiegle deinen Nagel matt. Dann schnappst du dir deinen liebsten Schlepperpinsel, denn wir möchten lange Linien ziehen. Und dafür ist ein langer Pinsel durchaus hilfreich. Mit der Farbe Hot Neon Bubblegum geht's jetzt weiter. Benetze deinen Pinsel gleichmäßig mit Farbe und setze erst einmal die Grundlagen für dein Design. Ich habe mir hierfür die beiden Striche als Markierung gesetzt, damit ich nachher weiß, wo ich enden muss. Und dann ziehe ich einfach in einer langen Linie das geschwungene Design über meinen Nagel. Und hierbei wirst du merken, je länger der Pinsel, umso leichter fallen dir lange Linien. Fülle anschließend die Flächen aus, aber Achtung, das Farbgel wird noch nicht ausgehärtet. Denn wir wollen ein bisschen Sugar-Effekt reinbringen. Das machst du ganz einfach mit etwas Acryl-Powder in Clear, dass du einfach in dein noch nasses Farbgel einstreust, den Überschuss abklopfst und das Ganze anschließend aushärtest. Fertig in Staub sieht unser trendiger Sommerlook so aus. Viel Spaß beim Nacharbeiten mit diesem Design.